Ein sehr mächtiges Gebet in der Not. Vater Gott, ja im Himmel, ich bete zu dir im Namen Jesus Christus, Jeschua HaMashiach, deines geliebten Sohnes, und gemäß deines Wortes, wie geschrieben steht im Psalm 72, Vers 4. Verhilf den Elenden im Volk zum Recht und hilf den Armen und zermalme die Bedränger. Ich glaube gemäß deinem Wort, Psalm 72, Vers 12, du wirst die Armen erretten, die um Hilfe schreien, und den Elenden, so wie ich, die keinen Helfer haben. Ich lobe und preise dich, unseren König aller Könige, Jesus Christus. Amen, Amen, Amen. Dieses Gebet hat mir sehr geholfen in Zeiten der Not und glaubt mir, ich weiß, von was ich rede, denn ich besitze nichts mehr. Der Teufel hat wirklich ganze Arbeit geleistet und seitdem hat Gott mich so mit Gnade beschenkt und hat mir viele Dinge gezeigt und ich werde euch auch demnächst noch viel mehr mitteilen, was der Herr mir gegeben hat, dem Heiligen Geist, was ich der Welt draußen zu sagen habe. Und dass es nicht darauf ankommt, auf das Ganze drumherum, auf Gefühle und ja, ihr wisst, sondern der Herr will jetzt mächtig wirken, er will retten, er will wieder aufbauen, er will wirklich seinem Volk helfen. Und dazu gehört aber, dass wir wirklich Gottes Stimme hören und gehorchen. Und ja, und dieses Gehorchen wird aber zum Segen. Es wird wirklich zum Segen, wenn man hört und tut, was der Herr sagt. Und es wird so zum Segen, man wird so kräftig. Ich habe so ein Wunder erlebt mit meinem Becken, was rausgekippt war, was der Herr wirklich übernatürlich wieder eingehangen hat, dass ich sagen muss, jeden Tag, wenn ich aufstehe und ich spüre den Körper, den neuen, kann ich nur auf die Knie gehen und sagen, danke, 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 Vater, für das, was du getan hast in meinem Leben und auch in meinem Körper jetzt, weil es fühlt sich so neu an und gut an und es ist so wunderbar und es ist so eine Kraft da drin und ich kann es nur jedem ans Herz legen, wirklich so zu beten nach Gottes Wort und nach seinem Willen, denn sein Wille ist der bessere, sein Wille ist das Gute, das Allerbeste für sein Volk und für seine Kinder und er will wirklich uns helfen, auch in dieser Zeit, wenn ihr die Offenbarung lest. Auch in der Offenbarung ist vieles zu finden. Ich werde da noch ein eigenes Video drüber machen. In der Offenbarung, so schrecklich sich die Dinge anhören und so furchtbar, wie sich da drin alles anhört. Aber für seine Kinder hat er gesorgt und für seine Kinder ist die Hilfe da. Und das ist das Wunderbare an unserem Vater im Himmel und an Jesus Christus. Und dafür bin ich so dankbar. Und wenn ihr mich sehen könnt, menschlich gäbe es keinen Grund, für irgendwas dankbar zu sein. Und doch bin ich so erfüllt worden und gesegnet worden. Und es ist wirklich nur noch Gnade. Und ich bin so dankbar, dass wir so einen liebenden Vater im Himmel haben. Er ist wirklich die pure Liebe. Er will retten, er will nur das Gute. Er kann noch zornig werden, ja, gegen unsere Feinde. Und das ist auch gut so. Das wollte ich euch mitteilen und ich wünsche euch jetzt wirklich, dass ihr das erlebt, was ich erleben darf mit meinem Gott. Und deswegen gebe ich so viel wie möglich jetzt raus, dass ihr euch das raussuchen könnt, was immer ihr jetzt benötigt. Und ich denke mal, der eine wird das finden, der andere wird das finden. Und ich kann euch nur sagen, es ist eine ganz besondere Zeit, die jetzt auf Erden ist. Und es ist einfach Gottes Zeit. Und ich danke, dass ich auch die Kraft jetzt habe, durch den Heiligen Geist das weiterzugeben. Und es ist ja nicht mein Verdienst und deswegen beuge ich mich vor meinem Herrn, denn er ist der Wunderbarste, den man sich vorstellen kann. Und er verdient auch geliebt zu werden und ich liebe ihn über alles. Seid mächtig gesegnet und ich bete für euch, dass ihr ihn erlebt, so wie ich ihn erlebe. Er lebt, er ist mitten unter uns und er hilft. Seid gesegnet.